Haben wir Pflaster dabei? Schon, gell? Ja, das ist natürlich die Frage. Den machen wir ja dreibrot, oder? Da sind's zwei. Ich weiß ja gar nicht. Bauen wir da noch so was ein, ne? Eigentlich schon, oder? Und schaut besser aus. Was sagt er denn? Ja, ich glaub, das gefällt mir besser. Ich mein, das haben wir überall so, oder? Außer da rum halt. Ja, das ist die Frage, wie weit bauen wir um? Drei Platt lassen und dann drei Treppen. Und dann kommst du rauf. Das wird genau in der Mitte von der Laterne gehen. Oder warte mal. 11. Moment, das geht genau aus. Das heißt, überall fünf, oder? Links und rechts. Fünf, dann kommen die weg da. Etwas, dann wird das mittig. Geht das? Da kennt die aus. Ja, da nicht. Nein. Der wollt nicht. Und dazwischen kann man eigentlich das Pflaster anlegen, oder? Das könnte man da umziehen. Bloß die Frage, wie weit bis da her? Dass wir das verlängern und dann da umgehen. Dann hauen wir die zwei Reihen noch weg. Ja, das sehen wir schon. Wenn's uns nicht gefällt, dann reißen wir's wieder ab. Klar, oder? Ich mein, das mach ich ständig. Ja, Pflaster gelangt nicht. Typisch. Ist er schon wieder 9. Da könnt ich gleich mit an, umschauen zum Brunnen gehen. Und könnt die Laterne aufhauen. Wobei, Laternen. Ich brauch eh ein paar. Laterne. Wood Burning Lamp. Den nehmen wir. Und dann brauch ich noch ein Pflaster. Ja, haben wir noch eins. Kein Pflaster. Pass auf, unter Steine. Das da drin? Auch nicht, gell? Pass auf, mein Pflaster. Ja, so mal. Ja, die fliegen davon. Geil. Pass auf, das ballert ich noch schnell rein. Und dann gehen wir schnell mit zum Brunnen. Der braucht unbedingt ein Licht. Wie schaut auf der Map aus? Wobei, man sieht nicht viel, gell? Passt schon. Je weniger, desto besser. Da könnte man allerdings wieder ein blaues Licht aufbauen, oder? Damit es gleich ausschaut. Blaues Licht, was hab ich noch gehabt? Aztec Torch. Ja, die hab ich natürlich nicht dabei. Wobei, kann ich mir die craften? Nein, kann ich mir nicht craften. Beim Reggie kann ich keine Fackel craften. Aber ich könnt die Dinger noch auf Lager haben. Was sagt denn? Ja gut, haben wir nicht auf Lager. Pass auf, Arkstone. Sehr geehrter Herr Arkstone. Brauch ich da viere? Schon, oder? Viere. Sticks und Glas brauch ich. Glas, ah, da is. Genau vor der Nosen. Moos. Pass auf, weg mit dem Moos. Und da wollt ich eigentlich auch weiterbauen, gell? Meinen Keller. Der geheimnisvolle Lagerkeller. Du, sag einmal, wie schaut da rum aus? Da noch jemand daheim? Natürlich nicht, schön, alle ausgeflogen. Scheiße. Jetzt hab ich einen saugeilen Stall, aber mir hauen die ganzen Viecher ab. Ja, kein Schwein mehr da. Die wollen sich einfach nicht einsperren lassen. Ich mein, recht haben's. Gitter haben wir noch. Ja, wie komm ich da rauf? Jetzt könnt ich das eigentlich. War das eine Kiste? Schon, oder? Da, schön, da hinten. Da, wo die Meerschweinel rumspringen. Jetzt, wenn ich das eins herbaue. Wobei. Wo ist da die Mitte? Oh Gott, da komm ich nie hin. Nein. Das geht nicht, warum nicht? Geht das? Ich bin schon gewundert. Und da eins her. Geht das? Und dann um mich. Scheiße, es wird eine Höllenqual. Oh Gott, was hab ich gemacht? Ein schöner Brunnen. Ich bin grad dabei, dass ich ihn umgestalte. Mann, bau. Nein, das geht schon. Ja, da nicht. Nein, um drauf. Ja, so klappt das. Zu später Stunde eine Krise. Berg runtergefallt. Pass auf, ich spring mich um. Ja, so net. Ja, bei dem Soundtrack dreihst du durch, gell? Hinauf und... Scheiße, ich bin nicht ohne. Bin ich bescheuert? Wobei, das war Trick 18. Und dann gerade links und rechts, gell? Geht das? Und da rum. Weiter. Pass auf, oben drauf und um mich. Ich weiß nicht, hat die gestimmt? Nee, oder? Vor lauter Gitter kenn ich mich nimmer aus. Nein, das stimmt nicht. Also, mir klappt das. Geht das. Ja, jetzt fehlt mir grad mei Lampen. Ja, das ist die Frage. Oben drauf oder mitten rein? Was sagt man da? Ui. Oder? Nein, mitten rein. Scheiße, das war mei Wasser. Ja, das Wasser ist fort. Was tun mer da? Da kann ich wieder. Nein. Ja, lieg ich wieder unten. Wie schaut das aus? Wobei, das ist beschissen, oder? Wenn wir so machen, besser, oder? Dann schaut's ein bissel stabiler aus. Ja, ich merk schon. Eine komplizierte Angelegenheit. Da rum noch. Jetzt hab ich selbstverständlich kein Wasser mehr dabei. Pass auf. Wo war denn der Weiher? Mensch, Meier, da ist der Weiher. Ja, nimm ein bissel mehr mit. Und die Sonne geht auf. Seht das? Die ganze Nacht durchgearbeitet. Ja, aus der Entfernung schaut's gar nicht so schlecht aus, oder? Das schaut ja ziemlich vergittert aus. Oder, warte mal. Jetzt, wenn ich da die Laterne pflanze und oben drauf das Wasser. Wäre zumindest eine Alternative. Also, Wassermarsch. Scheiße, jetzt schaltet es aus. Kann ich des aber nicht zubauen, oder? Na, geht nicht. Des geht da nimmer. Außer oben drüber. Geht des? Was sagst denn dann? Gibt des Kotzen? Ja. Schaut ein bissel umständlich aus, oder? Ja, man könnt noch ein bissel verschönern, gell? Man kann ja noch so ein Gerät reinwerfen, dazwischen. Geht schon mal. Jetzt will ich grad wissen, ob er leicht in der Nacht. Ich mein, die Lampe ist ja mittendrin. Ja gut. Muss ich warten, bis Nacht wird. Im Moment schaut's ein bissel nach Regen aus.